Wir glauben, dass alle Menschen auf der Welt dazu geboren sind, frei und glücklich zu leben. Wir glauben, dass Liebe stärker ist als Hass. Wir glauben daran, die Würde des Menschen ist unantastbar. Wir glauben an gegenseitigen Respekt. Wir glauben an das friedliche Miteinander der Menschen auf dieser Welt. Wir glauben daran, dass wir zusammen Gutes und Vieles bewirken können. Wir glauben, Liebe tut der Seele gut. Wir glauben, dass wir zusammen Gutes und Vieles bewirken können.